Man muss vor allem mal die Bosse respektieren. Und ich hab vor denen Respekt, weil die mich gut finden. Weißt du, Edi, ich häng gar nicht so am Job. Ich mach denen, weil dich das ärgert. Sie, Sie haben zaghaft die kaltblütigen Reformen abgewürgt, Sie. Umgekehrt, Chef, äh, umgekehrt. Sie haben die Reformen umgekehrt, Sie. Nein, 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 kaltblütig die zaghaften. Sie haben zagblütig die kalthaften Reformen. Erwin, was faselst du da einmal? Jedwas, ohne Bayern, ohne die CSU geht es nicht in Deutschland. Aber ohne dich geht es überall auf der Welt. Und mit Rot-Grün geht es hinten und vorne nicht. Aber mit der CDU und mit der CSU geht es hinten und vorne. Und mit der Union, Chef. Und mit der Union, Chef, vorne und hinten. Meinst du, du kriegst es noch hin? Und in jeder Beziehung, Chef. Und in jeder Beziehung. Kann doch gar nicht sein, dass ihr bei Pisa so weit vorne seid.